Willkommen auf Fuerteventura, der Insel der endlosen Strände, majestätischen Dünen und perfekten Surfspots. Erlebe das ganze Jahr über Sonne, malerische Fischerdörfer und die einzigartige Vulkanlandschaft. Fuerteventura ist aber mehr als nur eine Sonneninsel. Sie ist ein wahres Abenteuer. Was wir während unseres 14-tägigen Roadtrips auf Fuerteventura gesehen und erlebt haben, zeigen wir euch in einer zweiteiligen Videoreihe. Im ersten Teil werden wir uns auf den Süden der Insel konzentrieren und im zweiten geht es dann um den Norden. Kommt mit und folgt uns auf dieser Reise. Am Flughafen haben wir unseren Mietwagen abgeholt und sind dann sofort in den Süden gefahren. Die Hauptstraßen sind super ausgebaut und es gibt kaum Verkehr. Am nächsten Tag war unser erstes Ziel Cofete und die Fahrt ist im Vergleich zur gestrigen Anreise eher etwas für Abenteuerlustige. Cofete liegt in einem Nationalpark und ist nur über eine Schotterpiste zu erreichen, die ihr auch mit eurem Mietwagen bewältigen könnt. Aber Achtung, die meisten Autovermieter versichern keine Schäden, die auf dieser Strecke entstehen, somit fahrt ihr also auf eigenes Risiko. Auf dem Weg stoppen wir an einer Aussichtsplattform, von wo aus man den endlosen Strand sehen kann. Falls ihr euch oder eurem Mietwagen nicht selbst den Weg zutraut, könnt ihr euch natürlich auch eine geführte Jeep-Tour buchen. Ja, jetzt sind wir unten am Cofete-Strand angekommen. Die Sonne ballert, es sind 25 Grad. Wir haben Dezember, eine Woche vor Weihnachten. Und der Strand ist menschenleer. Kaum Fußspuren im Strand, das ist schon sehr beeindruckend. Die Fahrt hierher, habt ihr eben gesehen, ist ein bisschen, naja, abenteuerlich, aber es lohnt sich auf jeden Fall herzukommen. Sieht grandios aus, oder? Ja, die Wellen, guck mal, die Wellen. Lauft ihr am Strand links entlang, findet ihr eine bizarre Sandsteinformation, die der Wind geformt hat. Krasse Felsformation hier aus Sand und Wasser geformt, verhärtet und dann vom Wind geformt. Es sieht schon krass, das ist wie Grand Canyon in klein oder so. Das sieht so geil aus. Mega gut. Diese geraden Linien und so, das ist schon beeindruckend. Soll ich das mal an? Ja. Wahnsinn. Ja, das ist am Cofete-Strand, habe ich noch nie gesehen, ist aber hier, wenn man nach links läuft. Nicht weit weg davon befindet sich der Rocco del Morro, ein markanter Felsen, der aus dem Meer ragt. Die Wellen sind hier übrigens so hoch, hier solltet ihr besser nicht schwimmen, weil der Sog extrem stark ist. Man sieht hier auch keine Surfer, obwohl das ideal zum Surfen wahrscheinlich wäre. Keiner, der badet. Es hat seinen Grund, also lasst es besser. Richtung Norden liegt die Casa Winter, ein sagenumwobenes Anwesen. Für einen kurzen Stopp gibt es auch ein kleines Café auf einem Bauernhof in der Nähe. Dort stoppt auch der Bus, der zweimal täglich zwischen Cofete und Morrojable hin und her fährt. Wenn ihr es noch staubiger mögt, dann empfehlen wir euch eine Buggytour zu buchen. Zum Abschluss des Tages sind wir dann zum südlichsten Punkt der Insel gefahren, um dort am Leuchtturm den Sonnenuntergang zu sehen. Vom Faro de Jandia aus kann man bei klarer Sicht bis nach Gran Canaria schauen. Nach Sonnenuntergang ging es für uns die etwa 19 Kilometer über die staubige Piste zurück nach Morrojable. Morrojable ist der perfekte Startpunkt, um den Süden der Insel zu erkunden. Hier finden sich eine Menge Hotels, Restaurants und einige der schönsten Strände der Insel. Neben der Strandpromenade liegt eine gigantische Düne, auf der ihr euch ausruhen und etwas Sonne tanken könnt. Wenn ihr damit fertig seid, gönnt euch in einem der zahlreichen Restaurants etwas Leckeres und genießt dabei den Blick aufs Meer.
Gewohnt haben wir oberhalb von Mojochable in dieser Unterkunft. Den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Im Hafen von Mojochable starten nicht nur die Fähren nach Gran Canaria, ihr könnt auch mit etwas Glück riesige Mantarochen sehen, die an der Hafenmauer entlang schwimmen. Folgt ihr der Strandpromenade, findet ihr neben zahlreichen Kunstwerken auch den mit 62 Meter höchsten Leuchtturm auf Fuerteventura. Auch die niedlichen Streifenhörnchen begegnen euch hier mit ziemlicher Sicherheit. Und eines von 3 Walskeletten, die es auf der Insel zu sehen gibt. Für alle Wassersportbegeisterten empfehlen wir die Sandbank Playa de Sotavento, die nicht nur besonders schön ist, sondern sich auch super zum Kite- und Windsurfen eignet. Es lohnt sich aber auch für alle anderen, hier ein bisschen Zeit zu verbringen und den Surfern bei ihren Sprüngen zuzuschauen. Und falls ihr auch Lust darauf bekommt, gibt es in der Nähe eine Kitesurf-Schule, in der ihr genau das lernen könnt. Unsere nächste Unterkunft hatten wir in Costa Calma, einem etwas ruhigeren Ort, der vor allem für Familien und Kinder geeignet zu sein scheint, da der Strand hier flach abfällt und gut bewacht wird. Auch gibt es alle paar 100 Meter Strandbars und Toiletten. Ja, unsere nächste Unterkunft hier in Costa Calma sieht schon sehr, sehr nice aus. Also wir haben eine Küche, klein, aber fein. Wohnzimmer und wir haben natürlich auch eine geile Terrasse. Wir gehen mal kurz hoch. Ja, mega geil. Die Aussicht direkt aufs Meer. Ich blende euch das hier unten nochmal ein, wenn ihr da hin wollt. Bahia Costa Calma heißt es. Sehr schöne Anlage. Also ihr habt hier kilometerlangen Sandstrand von feinster Qualität. Glasklares Wasser. Ein paar Wellen heute, ja okay. Ansonsten auch perfekt für Familien wahrscheinlich hier. Flacher Sandstrand. Abends könnt ihr einen Abstecher in den ca. 7 Kilometer entfernten Küstenort La Parrette machen, um dort den Sonnenuntergang auf der wilden Seite der Insel zu sehen. Dieser Ort ist ebenfalls bei Surfern sehr beliebt, aber für diese Wellen solltet ihr auf jeden Fall etwas geübter sein. Nehmt euch eine Pizza und was zu trinken mit und genießt einfach den Moment. Las Playitas ist ein kleiner romantischer Fischerort auf der einen Seite und ein Sportlerzentrum auf der anderen. Viele Radsportler, Golfer und Läufer kommen hierher, um in den Sporthotels zu trainieren. Sehenswert ist aber wohl eher die Promenade des Fischerdorfes entlang des schwarzen Lavastrandes. Wenn ihr also gern Sport im Urlaub treibt, ist dieser Ort jedenfalls perfekt für euch. Nur 6 Kilometer von Las Playasitas entfernt findet ihr ein großes Gebäude mit dem wohl schönsten Leuchtturm auf ganz Fuerteventura, zu dem ihr nur über eine schmale Straße kommt. Innen gibt es ein Museum und draußen führt eine Holztreppe zum 200 Meter hohen Aussichtspunkt, der beeindruckende Ausblicke auf den Atlantischen Ozean bietet. Der afrikanische Kontinent ist von hier aus nur 96 Kilometer entfernt und damit sogar näher als die Nachbarinsel Teneriffa. Wie gesagt, ist die Straße hier sehr eng und an der schmalsten Stelle passen kaum 2 Autos nebeneinander. Fahrt hier also besonders vorsichtig und vorausschauend.
Während deines Aufenthalts auf Fuerteventura darf ein Besuch in einer Aloe Vera Farm natürlich nicht fehlen. Wir gucken uns jetzt wie die Rentner eine Aloe Vera Farm an. Was sagst du dazu? Schön für die Haut. Schön für die Haut. Alleine durchgehen ist schon schön für die Haut. Wir gucken mal. Es gibt einige solcher Farmen, auf denen du hautnah miterleben kannst, was aus Aloe Vera hergestellt wird und wie genau die Verarbeitung funktioniert. Es gibt hier neben einem Shop auch eine kostenlose Führung auf Deutsch. Das ist wirklich spannend und sehr lehrreich. Da Aloe Vera auch super gegen Sonnenbrand hilft, lohnt sich ein Besuch schon zu Beginn eures Urlaubs, denn so könnt ihr die Produkte direkt vor Ort nutzen. Ja, hier ist gerade die Aloe Vera Produktion im vollen Gange. Kann man sich alles angucken, kann man sich erklären lassen, alles zur Pflanze. Man kriegt ein paar Brötchen, man kann ein paar Produkte bekommen. Ja, auch frische Aloe Vera. Ein Farmrundgang, man kriegt wie gesagt viele Tipps zur Pflanze. Hier auch frisches Produkt direkt auf die Haut. Schleimig, aber sehr gesund für die Haut. Ja, kommt auf jeden Fall mal her, ich verlinke euch das Ganze mal unten in der Beschreibung. Es gibt zahlreiche Aussichtspunkte auf Fuerteventura, die euch einen tollen Blick über die Insel bieten. Einer von diesen ist zum Beispiel der Mirador de Sicasumbre, von dem aus ihr bei klarer Sicht bis nach Lanzarote schauen könnt. Er ist außerdem auch ein idealer Punkt, um den Sternenhimmel über den Kanaren zu bewundern. Falls ihr auf Lost Places steht oder gern mal euren eigenen Western in einer Geisterstadt drehen wollt, ist vielleicht La Florida der geeignete Ort für euch. Diese über 300 Jahre alte Pueblo liegt direkt neben einer Landstraße und ist damit leicht erreichbar. Und damit endet schon die erste Woche auf Fuerteventura und damit auch der erste Teil unserer Videoreihe. Im nächsten Video zeigen wir euch dann den Norden der Insel. Hier schon mal ein kleiner Vorgeschmack darauf, was euch im nächsten Video erwartet. Für Fragen oder Tipps schreibt uns gerne einen Kommentar. Vergesst nicht, unseren Kanal zu abonnieren, damit ihr den zweiten Teil nicht verpasst. Tschüss und bis zum nächsten Mal.